Everybody get your fucking hands up. Ja, moin, meine lieben Freunde, und herzlich willkommen. Ja, ich habe gemeint, das ist das letzte Video, das ich mache. Jetzt sind wir aber gerade in eine Polizeikontrolle gekommen mit etwa 30 Polizisten. Und ich schon gedacht, Scheiße, jetzt bin ich wieder zu schnell gefahren. Aber es ist nur eine Sekunde gegangen, wo ich Angst hatte, wo ich dann nämlich gesehen habe, du, es stehen da 30 Polizisten, und ich dachte, okay, das ist irgendeine Übung oder irgendetwas. Oder? Und es ist gegangen, Prävention gegen Lärm, das haben Sie sicher auch schon gesehen, wie zum Beispiel jetzt, ich bin jetzt vielleicht noch vorbeigehen, wie zum Beispiel da kein Lärm, der da steht. Und dann haben sie alles kontrolliert, sie haben nicht sicher gesehen wegen dem Bremshebel da, aber er hat gemeint, es ist gut und ich habe keinen Führer, kein Fahrzeugpapier dabei gehabt. Er hat gemeint, sie müssen mal bitte darauf achten, dass es auch dabei ist. Und mega nett gewesen, extrem freundlich gewesen. Und eine Frau hat gesagt, währenddem das Polizisten sich mit dem TÜV beschäftigt, beschäftigt sie sich mit mir. Und da hat sie gesagt, von wegen am Montag fängt die Schule wieder an und die Kinder müssen können nicht einschätzen, wie schnell dass du auf der Straße bist, und ein bisschen auf die Kinder schauen. Und ja, alles kontrolliert worden, hat mir das Lob gegeben, dass ich, obwohl es so warm ist, obwohl es 30 Grad ist, dass ich in so voller Lederkombi und also voller Kombi bin. Hat mir das Lob gegeben. Und da muss ich auch ein Lob geben an die Polizei und sagen, hey, geil, dass ihr euch mal so zeigt. Und wir haben keinen Bus bekommen, nichts, alles okay, alles super gewesen. Obwohl ich keinen Ausweis dabei hatte, das würde normal auch Bus kosten, glaube ich. Die haben aber das gar nicht erwähnt, dass das sonst Bus kostet. Einfach gesagt, ja, bitte das nächste Mal. Also extrem, also freundlicher geht's nicht mehr. Da ist mir Geld runtergefallen, 20 Grad, ich habe es gefunden, die Polizistin hat's gefunden, hat's mir gegeben. Also, und ob das L gut befestigt ist, ist dann ist jemand anderer nicht zu Watscheln gekommen, ich wollte gehen, und ob das L gut befestigt ist. Dann hat die Frau gesagt, ja, er hat gar kein L mehr. Dann so der andere, ja, dann könnte er es auch wegnehmen. Aber eben, ich habe gerade am Anfang gesagt, hey, das ist ein gemieteter TÜV. Ich habe selber eine, aber das ist ein gemieteter TÜV. Oder dass sie es gerade gewusst haben. Eben. Das ist eine Unfallstrecke, muss ich auf Ruhe aufpassen. Nein, also ich habe es cool gefunden, wirklich super gefunden, dass sie sich die Polizei so präsentiert hat. Und dass sie uns etwas geschenkt haben, die Polizei Halstuch. Und das finde ich mega cool, mega. Also, dass man so, ich finde, das müsste viel mehr so sein. Es müsste mehr so sein, dass die Polizei und der Bürger so zusammen sind. Das ist in meinen Augen eben viel zu wenig der Fall. Oder? Ui, ja, dann habe ich nichts da. Nein, und also ich habe wirklich cool gefunden, ich finde das cool, dass es so, die Polizei sich so präsentiert hat. Und dass sie so extrem freundlich sind, habe ich wirklich toll gefunden. Und dann würde ich sagen, ja, bevor das Ganze noch die Länge rauszieht, wäre es das jetzt definitiv gewesen. Ich habe jetzt extrem viele Videos gemacht heute. Und dann würde ich sagen, bis zum nächsten Mal. Euer Obscura 94. Ciao miteinander.